Du spielst so oft bei uns im Wohnzimmer, ich höre deine Lieder so gerne schon seit so vielen Jahren und es ist wirklich ein purer Genuss, neben dir heute hier zu sitzen und gemeinsam mit dir zu singen, vor allem mit diesem sehr persönlichen Song. Das ist so ein schöner Song, so eine persönliche Botschaft für so viele Menschen, mich eingeschlossen. Und das mit dir zu singen, in dieser tollsten Show, die ich hier erlebt habe in meinem Leben. Du bist weltweit so viel unterwegs und hast so viel gesehen. Dankeschön, das ist ein tolles Kompliment. Ja, ich habe sie gesehen, aber diese Show hat so viele verschiedene Musikspiele und du singst so viel. Ich bin dein Fan, ein Leben lang. Danke dir, Josh. Ich wünsche dir für alles, was du dir jetzt in Zukunft vorgenommen hast. Ich weiß, in New York wird bald ein riesengroßes, tolles Konzert von dir wieder stattfinden. Richtig in der Radio City Hall? Ja, in der Radio City Hall. Und ich werde auch in New York eine Weile leben. Also wenn jemand da gehört hat, bitte guckt euch das an. Und wir werden das dann vielleicht zusammen da singen auf der Bühne. Danke schön. Vielen Dank. Josh Groh, meine Damen und Herren. Danke. Danke. Danke, Düsseldorf.